Spätestens am 31. Dezember 2024 ist Schluss mit UKW. Das sieht der Branchenvertrag vor. Vielleicht wird der Stecker aber auch schon 2021 gezogen. Das berichteten diesen Frühling zumindest verschiedene Medien. Ein Update zum Thema DAB+ steht jetzt auf dem Programm. Le Podium sous la direction de Philippe Zanot donnera des réponses aux questions suivantes. Où en est-on? Quels sont les nouveaux taux d'audience? Comment réagissent les producteurs de terminaux radio et les vendeurs? Je passe la parole à Philippe Zanot, président de l'Association des radios régionales romans et également président du groupe de pilotage d'IGIMIC. Il va présenter lui-même ses invités. Merci Maria Victoria. 2,8%, c'est un chiffre que vous pouvez retenir depuis que nous effectuons des mesures d'audience sur l'écoute FM et l'écoute IP. Il y a 2,8% de baisse de l'écoute FM tous les 6 mois. Autrement dit, 5,6%, le calcul est facile, chaque année. C'est un chiffre qui est à la fois important et pas très important selon les points de vue, mais c'est un chiffre significatif. À ce rythme, et si ce rythme continue, la FM va descendre en dessous du tiers, en dessous de 33% en 2019, c'est-à-dire l'année prochaine. On passera en dessous des 25% en 2021 et en dessous de 20% en volume d'écoute en 2022. Donc c'est une évolution qui est significative, avec un socle évidemment dont nous ne connaissons pas la dimension, un socle qu'un jour nous atteindrons. Alors, nous ne sommes pas là pour faire de la science-fiction et vérifier si ces 2,8% se réaliseront, mais pour faire un état de la situation aujourd'hui. Et c'est pour cela que 4 personnes vont prendre la parole à tour de rôle pour vous faire un état de la situation. Tout d'abord avec Iso Rechsteiner. Iso, beaucoup le connaissent. Il est dans une agence de communication, comme vous le voyez derrière moi, mais il est surtout chef du projet DAB+, en Suisse. Nous avions besoin de quelqu'un pour piloter ce projet. Vous le savez, une agence de communication gère la communication. Le groupe de pilotage s'occupe de toutes les grandes questions, des dates, etc. Mais il manquait un pilote dans l'avion et c'est Iso qui va jouer ce rôle. Ensuite, Manuel Kohlbrunner, vous le connaissez aussi. Il est responsable des mesures d'audience pour le groupe de pilotage d'IGIMIC et il vous présentera les résultats du printemps 2018 en ce qui concerne le volume d'écoute numérique. Ensuite, vous entendrez Nick Cunet, qui est chef de la communication spécialisée à la SSR, pour un état de la situation en relation avec ce qu'on appelle les devices, c'est un gros mot, les récepteurs, que ce soit dans les véhicules ou aussi à la maison. Et puis, Graham Dixon, bienvenue. Beaucoup le connaissent aussi, un chef du secteur radio à l'UER, pour un tour d'horizon de la situation internationale. Alors, je sais que la grande question que tout le monde se pose, c'est Abschaltung, Switch, fin de la FM, quand? Ce n'est pas un thème aujourd'hui. Nous travaillons à ce thème, bien entendu. Vous avez entendu parler d'un certain nombre de dates. Maria Victoria a parlé du 31 décembre 2024. C'est la limite longue que nous nous étions fixée au départ du projet. Vous avez entendu parler de 2021 pour un démarrage de certains stops dans la FM. 2022 aussi, pour l'instant, ce sont des scénarios. Il n'y a aucune décision qui est prise. Le DAB, comme on l'a vu et entendu à plusieurs reprises aujourd'hui, c'est une chance, mais il y a aussi des risques. Nous avons fait la liste des risques et nous voulons réduire tous ces risques avant de prendre des décisions. Voilà où nous en sommes. J'ai assez parlé. Et maintenant, on fait un tour d'horizon de la situation aujourd'hui, 30 août 2018, avec, pour commencer, Iso Rechsteiner. Geht's so. Danke, Philipp. Was ich heute machen kann, ist ein kurzer Werkstattbericht. Es ist nicht eine State of the Union. Die wichtigen Dinge sind schon angetönt worden. Es geht heute nicht in erster Linie um Termine. Ich glaube, das Wichtige, und davon können wir ausgehen, das Ziel ist eigentlich klar. Und es ist nicht seit gestern klar, sondern da sind schon viele Jahre Vorarbeit geleistet worden. Wir setzen auf DAB+. Das ist unverrückbar und wichtig in dieser frühen Phase ist es, dass wir in Szenarien denken. Wir haben zwar diesen fixen Termin, 31.12.2024, was sich bis dahin noch tut, das ist weitgehend offen.
Wir haben die Richtung, die vorgespurt ist, und wir sind nun daran zu schauen, wie kommen wir zu diesem Ziel. Einfach, damit man weiß, was bislang geschah, wie die ganze Organisation aussieht. Man muss nicht jeden Kasten hier en Detail verstehen. Ich glaube, das Wichtige ist, dass ihr seht, es wurde schon sehr, sehr viel Vorarbeit geleistet in den letzten Jahren. Wir haben diese Steuerungs- und Kerngruppe, die von Philipp präsidiert wird. Das BAKOM ist involviert über die aktuell noch laufende und zu erneuernde Informationskampagne. Es gibt Untergruppen. Ich bin erst seit kurzem, seit einem knappen Monat mit an Bord. Das Thema ist mir allerdings aufgrund meiner Vergangenheit und früheren Tätigkeiten sehr bewusst, bekannt und vertraut. Es gibt Hürden zu überspringen und wir haben in den letzten Monaten uns intensiv damit befasst, was sind eigentlich so diese Dinge, die wir als Risiken betrachten. Es gibt auch Chancen, völlig klar. Und es sind letztlich diese Dinge, zu denen ich heute etwas sagen möchte. Ich werde mich auf jene Punkte beschränken, die wir wirklich auch aktiv beeinflussen können. Das sind nicht alle, also die Netzverdichtung, das liegt weitgehend außerhalb unserer Kompetenz. Aber die anderen Punkte, Politik, dann die Rolle der Veranstalter, ihre Situation, wie sich die präsentiert, die ganzen aktuellen Entwicklungen, die mit einer ungeheuren Dynamik in den nächsten Jahren durchschlagen werden und letztlich auch ein paar Gedanken, wie man das marketingmäßig weitertreiben kann. Politischer Widerstand. Ich glaube, was ganz, ganz entscheidend und zentral ist für das Gelingen dieser Übung, ist, dass man eine Verpolitisierung vermeiden muss. Wenn wir nicht autonom agieren können und quasi selbstbestimmt dieses Projekt vorantreiben können, dann wird es schwierig. Also wenn wir mit Hindernissen rechnen müssen, dass uns Auflagen gemacht werden, das kann nicht im Interesse der Branche sein, bedingt allerdings auch, dass alle das so akzeptieren, so zur Kenntnis nehmen und dass wir weitgehend mit höchstmöglicher Autonomie hier agieren können. Ich gehe nicht davon aus, dass es zu 100% gelingen wird, aber es muss unser Ziel sein, dass wir möglichst autonom diesen Prozess eigenständig gestalten können. Dann klar, die Verunsicherung ist groß. Wir sind im Moment in einer Phase, wo uns fast täglich neue Studien, neue Meldungen erreichen. Es ist schwierig, die einzuordnen und ich glaube, wir müssen jetzt mal einen kleinen, aber mutigen Schritt machen. Ich sage dem so, wir müssen jetzt wegkommen vom Glauben hin zu den Fakten. Man hört so viel, man kann die Information nicht einordnen, sie ist häufig ohne Kontext. Das Letzte, was wir in diesem Kontext hatten, war Norwegen. Das gab dann gerade wieder so ein Grundrauschen, das relativ schwierig zu interpretieren ist. Ich glaube, eine zentrale Aufgabe auch von mir zusammen mit der Branche wird sein, dass wir Fakten schaffen im Sinne von Informationen, die valide sind, die wir dann effektiv auch als Entscheidgrundlagen brauchen können. Und damit ist auch gesagt, ich verstehe meinen Job eigentlich darin, diesen Prozess zu begünstigen, zu unterstützen, zusammen mit der Branche, mit den Veranstaltern und jene Grundlagen aufzubauen, auf denen man dann gut fundierte Entscheide fällen kann. Umrüstlösungen Auto, auch so ein Thema und das ist dann ein bisschen die Huhn-Ei-Frage. Die Automobilbranche sagt, ja, sagt uns genau, wann möchtet ihr wirklich abschalten, dann sind wir dann gerüstet. Ich glaube nicht, dass man dieses Dilemma auflösen kann, aber es ist ganz klar, das ist ein entscheidendes Feld, auf dem wir sehr aktiv sein müssen. Es wird darum gehen, dass man da auch mit vereinten Anstrengungen die Branche aufs Gleis bringt. Man muss das pushen, um zu vermeiden, dass dann in den letzten paar Monaten, wenn es dann wirklich ernst gilt, dass es zu Engpässen kommt, dass nicht geliefert werden kann, dass der Wissensstand bei allen Stakeholdern schlecht ist und man nicht mehr handlungsfähig ist. Ist Sensibilisierungsarbeit, ganz einfach und die kann nicht früh genug beginnen. Das wissen wir alle, da gibt es gute Kontakte zu Branche, sprich Automobilbranche, aber auch die ganzen Anbieter in der Unterhaltungselektronik. Da ist klar, hier muss man Kooperationen anstreben.
wir fangen ja auch nicht bei Null an. Es gibt hier bereits viel Vorarbeit, die geleistet wurde und diese Arbeit muss man jetzt verstetigen, weitertreiben und vorantreiben. Letztlich ein weiteres Risiko, das identifiziert wurde im Rahmen dieser Kerngruppe. Es ist ein bisschen ein anderes Feld als beim Wechsel von normalen Fernsehern auf Flat-TVs, die alle ohne Not und ohne großes Murren sich zugelegt haben. In einer etwas konservativeren Branche muss man gut berücksichtigen, was passiert mit alten Geräten. Gibt es hier einen Plan? Wir glauben, dass das mit entscheidend ist für den Erfolg, dass man ein gutes Recycling-Konzept hat, dass man aufzeigen kann, wie lösen wir diese enorme Flut von alten Geräten, die am Tag X dann nicht mehr funktionieren. Und hier besonders wichtig, diese Signale sind schon verschiedentlich zu uns gekommen, dass man sagt, wir müssen die Konsumenten ganz eng einbinden. Voilà, Wirkung im Ziel ist eigentlich gefragt. Und wie erreichen wir das? Ich habe hier ein paar ganz wenige Punkte aufgearbeitet, die eigentlich eine Zusammenfassung dessen sind, was ich vorhin gesagt habe. Es geht darum, weg vom Glaube zu kommen und zu den Fakten hinzugelangen. Man muss Unsicherheiten, die sind berechtigt. Wir wissen heute noch nicht alles. Wir kennen die Dynamik noch nicht. Wir wissen nur, dass die Dynamik enorm sein wird. Wir wollen das nicht mit einer Hidden Agenda machen, sondern unter Einbindung aller, die hier einen Stake in diesem Projekt innehaben. Und letztlich, das ist ja auch schon im Branchenvertrag eigentlich angelegt, vereinbart, das Projekt kann nur gelingen, wenn alle mitziehen. Also wir sind darauf angewiesen, dass wir das zusammen erreichen. Es wird nicht so sein, dass das BAKOM eines Tages kommt und sagt, so, genug lang herumgespielt, jetzt entscheiden wir. Es ist explizit unsere Aufgabe, dieses Projekt zu einem Erfolg zu führen. Und letztlich, wie mit allem, es ist nie zu früh, um anzufangen. Und deshalb denke ich, wir müssen loslegen und der Weg entsteht letztlich im Gehen. Vielen Dank. Merci. Merci Iso. J'ai déjà fait la présentation, Manuel. Je pense que tu peux commencer ta propre présentation sur les résultats du printemps 2018. Danke, Philipp. Ja, Philipp hat es ja in der Einleitung schon gesagt. Digitalradio passiert wirklich. Die Menschen in der Schweiz, in unserem Land, die nutzen diese digitalen Empfangswege immer intensiver. Wir, die Arbeitsgruppe Digitale Migration, haben vor 3 Jahren begonnen, diese Entwicklung zu erforschen, nachzuzeichnen. Und ich stehe jetzt schon zum 3. Mal in Folge hier auf den Brettern des Kaufleutens, um euch zu zeigen, wo wir stehen. Ich kriege jedes Mal ein bisschen weniger Zeit, um diese Resultate zu präsentieren. Deshalb, ich gehe schnell voran. Wir haben wirklich keine Zeit. Wir haben im Frühling 18 zum 6. Mal mittlerweile, alle 6 Monate, wieder 2'500 Leute in der gesamten Schweiz befragt zu ihrem Radiokonsum. Auf welchen Geräten hören sie Radio? Wie lange tun sie das? An welchen Orten? Und dann eben die $1-Million-Frage, auf welchem Vektor? Dann können wir die Radionutzung zusammenwerfen und dann Marktanteile bilden für Empfangswege. Und so sieht die Situation aktuell aus. Im Frühling 2018 waren bereits 63% der gesamten Radionutzung in der Schweiz digital. Das bedeutet, anders gesagt, von 100 gehörten Radiominuten in der Schweiz waren bereits 63 digital, 37 noch analog. 2/3 digital, 1/3 analog. Ja, und die verschiedenen Empfangswege verbuchen folgende Marktanteile für sich. DAB steht bei 34%, von 100 Minuten sind 34 bereits DAB-basiert. IP, digital, Radio, alle anderen digitalen Wege, dazu zählt auch Radionutzung via TV, das immer wichtiger wird, verbuchen 29% für sich und 37% eben sind noch analog. Im Herbst 2015, als wir begonnen haben mit dieser Forschung, sah das Bild so aus. UKW, die graue Eminenz, 51% der Radionutzung, mehr als die Hälfte war damals noch analog basiert. Und wenn wir jetzt anschauen, was passiert ist in diesen 2,5 Jahren, sehen wir einiges.
mit DAB als wichtigstem Treiber. 11 Prozentpunkte Zunahme für DAB. Auch IP entwickelt sich positiv auf Kosten von analogem Radio. Und wenn wir die Trendentwicklung beobachten, vielleicht war Philipp ein bisschen optimistisch mit seiner Prognose, weil sich das ja vielleicht nicht immer sehr ganz linear fortschreibt, aber es sieht schon danach aus, es ist nur eine Frage der Zeit, bis DAB UKW als stärksten Empfangsweg ablöst. Wir sehen die Entwicklung deutlich, dass Leute vor allem zu Hause, die meiste Radionutzung passiert zu Hause, wenn sie neue Geräte kaufen, wenn ein altes Gerät kaputt geht, dann schaffen sie sich DAB-Geräte an, auch IP-Geräte, aber dort ist wirklich eine deutliche Entwicklung zu sehen. Wir schauen noch ganz schnell auf die Sprachregionen, Deutsche Schweiz rechts, Suisse Romandie in der Mitte und Svizzera Italiana links. Das war die Situation 2015. UKW, Bastionen, die Hälfte der Radionutzung, mehr als die Hälfte der Radionutzung war 2015 noch analog basiert. Wir sprechen immer von Nutzungsvolumina, das sind Anteile. Dann ist vieles passiert, und zwar hat DAB in allen Sprachregionen relativ stark zugelegt und auch IP-Radio. Nach wie vor ist in der deutschen Schweiz DAB am stärksten. Dieses Bild kennen Sie vermutlich, 35%. Dort haben wir fast schon eine paritäre Situation, oder anders gesagt, DAB ist eigentlich schon gleich wichtig wie UKW. Was aber in diesem letzten halben Jahr vor allem auch passiert ist, ist, dass die lateinische Schweiz, Suisse Romande, Svizzera Italiana nachzieht. Auch DAB hat dort jetzt wirklich aufgeholt und verbucht jetzt schon einen wirklich bedeutsamen Marktanteil für sich. Und wir können konstatieren in allen Sprachregionen DAB est qui, DAB est là, DAB ist da. Die Rakete ist gestartet, die Reise geht los. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Bitte keine Fragen, wir haben keine Zeit. Il y aura sans doute quand même des questions, puisqu'on a prévu de vous donner la parole à l'issue des présentations. Voilà, Nick Kühne, vous le connaissez presque tous aussi. Vielen Dank. Radioprogramme digital empfangen zu können, braucht es ja auch Geräte, die das können. Ich werde jetzt kurz einen Überblick geben, wo wir stehen. Die SEG versteht sich natürlich nicht als Sprachrohr der Gerätebranche, aber für uns ist es auch wichtig, dass wir diese Entwicklung kennen, und wir verfolgen das schon seit Jahren. Was Sie hier sehen, meine Damen und Herren, das sind etwa 30 Geräte, die Digitalradio empfangen können. Das entspricht etwa 3%, jetzt sind es 31, habe ich soeben gehört. Das entspricht etwa 3% des Marktes. Also in der Schweiz werden über 900 Modelle angeboten an Digitalempfängen. Da bin ich sicher, da wird jeder Geschmack irgendwie abgedeckt. Wir haben heute nebst dem Namen Röbi Ruckstuhl sehr oft den Namen Smart Speaker gehört. Das wird sich auch hier niederschlagen. Ich bin sicher, dass ich Ihnen nächstes Jahr auch Geräte zeigen kann, die Smart Speaker und DAB haben. Morgen beginnt die größte europäische Fachmesse für Konsumerelektronik in Berlin, und ich bin da sehr entspannt auch und gespannt, was die Radioindustrie, die Geräteindustrie sich da alles einfallen lässt, um da auch Produkte auf den Markt zu bringen. Jetzt schauen wir aber noch ein bisschen nach hinten. Home Audio, wenn man sich die quantitative Entwicklung anschaut während der letzten Jahre, dann sieht man, dass immer noch 26% FM-Only-Geräte, das ist hier dieser orange Teil dieses Diagramms, stückzahlmäßig immer noch 26% FM-Only-Geräte verkauft werden. Das scheint relativ viel. Ich kann Sie aber mit der nächsten Folie beruhigen. Wenn man sich nämlich die Wertentwicklung anschaut, dann sehen wir, es sind nur noch 6,5%. Das ist ein klares Indiz dafür, was wir auch im Markt beobachten. Heute gibt es sogenannte billigste Empfänger. Unter 10 Franken kann man einen Empfänger kaufen. Es gibt Boomboxen, die haben noch ein UKW-Radio eingebaut. Ob das je benutzt wird, das weiß niemand, wahrscheinlich nicht. Deshalb bin ich da sehr beruhigt ab dieser Entwicklung.
Man muss das auch in einem gesamten Kontext sehen. Die Entwicklung der Multimedia-Märkte der Schweiz, in der Schweiz, nicht nur in der Schweiz, weltweit hat man das beobachtet, die kennen in den letzten 7 Jahren nur eine Entwicklung, nämlich nach unten. Also in den letzten 7 Jahren hat sich da der Umsatz halbiert. In den letzten 3 Jahren hatten wir etwa 30% Rückgang. Und wenn man den Geräteverkauf jetzt für Digitalradio vergleicht, dann sieht das da eigentlich insgesamt nach wie vor positiv aus. Ein wichtiger Teil ist der Empfang im Auto. ISO hat das auch schon angetönt. Bei den Neuwagen, da sind wir eigentlich über dem Berg schon länger. Also letztes Jahr waren nur noch 15%, die kein DAB-Gerät. Das heißt nicht, dass Digitalradio nicht empfangen werden konnte über andere Kanäle, IP, aber 15% waren noch ohne DAB-Radio. Etwas anders sieht es aus beim Fahrzeugbestand. In der Schweiz sind etwa 4,5 Millionen Fahrzeuge aktiv unterwegs. Und davon ist erst ein Viertel mit DAB-Empfang ausgerüstet. Aber die gute Botschaft ist auch hier, es gibt schon ein sehr großes Angebot an Nachrüstlösungen. Da hat der Handel auch gemerkt, dass da ein Geschäft auf sie zukommt, das ist ganz klar. Ich wage zu behaupten, einer der Gründe, dass das relativ langsam vorwärts geht, ist die nach wie vor sehr gute UKW-Versorgung, die wir haben. Solange das Radio funktioniert und man sein Lieblingsprogramm im Radio hören kann, werden sich da die wenigsten ein paar 100 Franken aus dem Portemonnaie nehmen und ihr Auto nachrüsten lassen. Oder dann warten, bis sowieso der nächste Neuwagen fällig ist. Konklusion, die Autobranche rüstet Neuwagen heute durchgehend mit DAB+ aus. Standardmäßig drin, muss man nicht mehr speziell fragen dazu. Es ist auch eine Tatsache mit der ganzen In-Car-Vernetzung, dass man ein Smart-Device problemlos über Bluetooth oder über WLAN einbinden kann ins Car-Entertainment-System. Und auch die gute Botschaft, die wir wahrscheinlich mittlerweile alle kennen, dass die Straßentunnels in den nächsten paar Jahren durchgehend auch ausgestattet werden mit DAB-Empfang. Das ist die Gesamtentwicklung. Also wir hatten in den letzten Jahren einen stetiger Zuwachs. Deshalb, Manuel hat gesagt, die Prognose von Philipp ist ein bisschen pessimistisch. Ich finde sie optimistisch. Ich bin gegenteiliger Meinung. Wenn ich das anschaue, ist es pessimistisch. Ich bin sicher, dass wir da in diese Richtung gehen. Im Moment ist der Gerätezuwachs in der Schweiz bei etwa 1 Million, also 600.000 Home-Empfänger, die im Jahr verkauft werden, etwas über 300.000 Neufahrzeuge. Wir können vielleicht nachher noch private Wetten abschließen, also ich gehe da ein Risiko ein, wo wir in einem Jahr stehen werden. Also nochmal ganz kurz zusammengefasst, Digitalempfänger, Sie sehen das selber, auch wenn Sie in einen Elektronikshop gehen, man findet praktisch keine UKW-Empfänger mehr. Höchstens noch im Tiefpreissegment, oder das ist übrigens auch so ein typisches Merkmal, Ausverkauf. Jede auslaufende Technologie wird am Schluss noch zu Spottpreisen verschleudert. Fast alle Neuwagen sind ausgestattet. Das Angebot an Autonachrüstungen ist schon sehr, sehr positiv, sehr gut. Der Umsatz mit Radiogeräten ist zwar leicht rückläufig, aber insgesamt betrachtet positiv. Wichtig, das höre ich immer wieder von der Gerätebranche, sagt mal, wann ihr UKW abschaltet. Wir sind bereit, wir warten nur darauf. In diesem Sinne auch eine klare Botschaft der Gerätebranche an die Radios. Wenn mal ein Datum bekannt ist, dann hat man wieder Planungssicherheit, da kann man planen. Vielen Dank. Merci Nick. Ce qui est intéressant aujourd'hui, et si on retourne en l'an 2000, c'est pas si loin, nous étions en FM. Depuis, nous sommes sur Internet, évidemment, sur le web sous diverses formes. Aujourd'hui, nous avons inauguré le Radio Player, et puis on a aussi entendu Alexa. Donc la radio, je pense, ne sera plus jamais sur un seul vecteur, mais sur des plateformes multiples. Je crois qu'il faut s'habituer à cela et puis considérer aussi que le DAB sera la forme future du broadcasting, les broadcasters que nous voulons rester et pas uniquement être présents sur le modèle IP.
Ça, c'est un peu une profession de foi, je vous l'atteste, mais je pense que c'est quelque chose d'important pour notre métier. Graham Dixon, tour d'horizon. Ah. Well, alors, merci Philippe pour ça. Je m'excuse, je vais parler anglais parce que je pense que c'est mieux pour vous. Entschuldigung, ich werde auf Englisch reden, weil ich glaube, dass es besser für Ihnen sein soll. So, I completely agree with what Philippe has just said, which is really, this is a mixed economy. We once thought of perhaps DAB as being everything, but that actually was in the days before smart speakers. However, I still strongly believe that DAB has a very, very important part to play in preserving the uniqueness of radio. I should say, at the EBU, we represent 73 organizations in 56 countries, and whilst that's public service media, we strongly believe, as we see today, in working very closely with the commercial sector, because without that, it's not going to be a success at all. Now, over the summer, I was thinking of an interesting way of trying to present DAB to you. I give so many talks about DAB that really I have to think of new ways of making it interesting. So I thought of, if it works, this. Now, in your summer holidays, many of you might have had the pleasure to head to the Mediterranean and see a building like this. And one of the things you might have said to each other is, I'm sure that took a very long time to build. And of course, that's probably what a lot of us are saying about DAB. It has taken an extremely long time to build, and it's not been an easy road for adoption. Smart speakers, for instance, are happening more quickly. But I think we have good grounds for optimism. Here we can see the usual maps. That's all available in the EBU Digital Radio Report. Please download it and study it. But I'm going to try and say other things today. That divides into leaders, embracers, newbies, wait and see, and it's the usual stuff. But here we have something I think quite interesting, that in the last year, the number of DAB stations broadcast in the EBU area has gone up by almost 24%. That's members of the public being able to, our audiences, being able to have a completely new offer serving them and actually enriching their lives. That's fantastically important. And you can also see the public commercial split there, which shows actually that it's offering new opportunities to the whole sector. So let's return to the temple and think about our summer holidays. I'm pleased to say that in the last year, two really important foundations have been laid on our DAB temple. One, we revised EBU Recommendation 138 to make it, I think, in wording even stronger than it was. Download that as well. You can use that in advocacy. But we strongly believe that radio needs to remain free to air. It needs to be cost effective. It needs not to be involved with subscriptions, and it needs to be absolutely universally available and not limited by the lack of spectrum that we have in FM. And we've made that recommendation there in red extremely strongly to all our members that DAB, digital radio, should be established and used for new services. Returning to our temple, what's the other new foundation? It's the European Parliament decision about digital radio in cars, which will be ratified next month. And actually that will make it obligatory to have digital reception in cars, which is really fantastic because it means that it doesn't depend how advanced a particular country is, it will actually smooth adoption as people have DAB in their cars. Really important that. It took a lot of lobbying, EBU, the European Digital Radio Alliance and World DAB, very involved, and actually we've had a result which we're very happy about. Moving on to the temple, we often think when we talk about the pillars, we often think about very few countries. We all think about Norway, and of course Norway is probably the headlines, having switched off last year. We think about Switzerland and the UK as advanced countries. And then, if we're spending a bit longer, we talk about Denmark, Germany, where there's very fast adoption,
the Netherlands moving on quickly, Italy and France making great progress, and actually in both of those last countries, including in the law that digital in radios will be obligatory after a certain level of adoption. All very good. But very often we don't walk round to the side of the temple and see what's going on. And I think for me, this is extremely encouraging because it's not just a story of Norway, Switzerland, the UK, and one or two others. But in the last year, and I've not been given long enough to tell you what's happened in each of these countries, but in the last year, there has been in each of those countries a significant milestone in the development of DAB. You can look at the EBU Digital Radio Report. You can look on the World DAB website for more information. But that list of countries is what makes me very happy indeed. Why is this important? Why are we bothering to do this? Because I think we would all agree in this room that it's incredibly important to have radio as a unique service, even in a world where so many new devices are being developed. Ensuring that it's universally available, ensuring that it's free to air, and protecting it against hacking and interference. And why is that important? That's because the public then can receive a range of opinions and not just be caught in a thought bubble. If there's a security situation, an emergency, radio is available, it won't be switched off. And actually, as it has done for so many years, almost 100 years, it can create a communal experience and provide the basis, the information for democratic involvement. All really important. This makes me laugh now. This was an ex-colleague from the BBC who wrote this. He doesn't work for the BBC anymore, I should say. And he wrote this 2 years ago about how he believed that traditional media, traditional radio stations were all dead and that we would only communicate with each other, telling our personal stories according to social media. That was his vision of the future, and it's still available on LinkedIn. I won't give any names. However, after this, I wonder about his vision of us all telling our individual stories and public media, commercial media, radio as we know, being dead. This is something that I care about a lot, and I'm going to be slightly British for a moment and say that it's interesting now that we know which ads were actually sponsored pre-Brexit to be sent to people who were likely to vote in favour of leaving the European Union. And frankly, you have never seen a more ridiculous selection of advertising which seemed to have worked. The idea that the European Union might be taking away the British cup of tea is just frankly nonsense. But that was targeted misinformation across social media. In a complicated world, we need to know who to trust. And here we have radio, the most trusted medium in Europe. In all those different countries, we can see that radio is trusted, and in many countries, much stronger than other media. So in fact, in terms of maintaining societal cohesion, democracy, clear, moderated information, actually radio holds a very important place. And if we look at the 5-year evolution of trust in radio, we can actually see that apart from 2 countries, basically the situation is quite stable or even improving where you see green. So I would say that for society, radio is a very, very good bet in terms of preserving community and preserving moderation and avoiding extreme views. Let's return briefly to our temple at the end and our final memory of our holidays, though I was in Norway where there are very few Greek temples. Here we have a Greek temple, and I would say simply in conclusion that, unlike the temple that we see, DAB is absolutely not in ruins. There are great stories of the way in which DAB is developing in the core territories. You're aware in Switzerland, you've seen some statistics just now, but also in that slide where we looked at the side of the temple and saw those countries which are starting trials, which are putting out tenders for equipment,
and giving licenses for new services. So I think we have a very positive position. DAB, unlike the temple, is not actually in ruins, and we can look forward to the future of having a stable, free-to-air delivery medium for the service that we love. Thank you. Merci Graham. Bon, pour être très honnête, nous avions prévu d'ouvrir la discussion. Moi, je pense qu'il nous reste 5 minutes et que ce n'est pas très sérieux d'ouvrir une discussion de 5 minutes. Donc, je préférerais que vous vous adressiez directement aux différents orateurs après cette séance et après la fermeture durant l'apéritif. Je préfère cette solution-là à ouvrir une discussion qui serait bâclée. J'espère que vous êtes d'accord avec cette solution. Et je passe la parole et je rends la parole à Maria Victoria Haas. Merci, messieurs, de votre participation.